Bist du kein Muskelprotz, dann nimm den Hackklotz. Nachdem einige geschrieben hatten unter meinen Videos, dass ich doch lieber einen Hackklotz zum Holzhacken nehmen sollte und ich jedes Mal geschrieben habe, dass der Hackklotz am anderen Ende des Grundstückes steht, was natürlich vollkommen sinnfrei ist, wurde es Zeit, den Hackklotz endlich vorzuholen, um da drauf zu hacken. Ja? Wir hacken eh nicht viel, wir nehmen meistens so spezielle Kandidaten, die halt beim Holzspalten ziemlich laut hier, sorry, beim Holzspalten halt, wo wir es unterschätzt haben mit dem Holzspalter ja nicht gut gespalten haben. Und natürlich gilt, nimm den Arbeitsschuh, dann hast du Ruhe, denn fällt das Holz auf den Zeh, dann tut er unter Umständen mehr als nur weh. Ich spreche aus Erfahrung, gell? Vom Hartholz halte ich mich nichtsdestotrotz trotzdem fern, denn das macht seinen Namen alle Ehre, ja. Manchmal gleitet die Klinge einfach so dran lang, anstatt da durchzugehen, also lasse ich das andere hacken. Ich hacke lieber Weichholz, zum Beispiel sowas hier, gell? So Reststücken, kann man mal sagen, ja. Probieren wir jetzt gleich mal. Ich hoffe, es klappt, nicht, dass ich mich blamiere. Genau. So. Noch eine durch, und dann ist es fertig. So. Perfekt. Ciao.